Ja, weiter geht's. Wir brauchen ja die Erfahrungspunkte. Da werden wir uns jetzt langsam dort durchprügeln. So, jawohl. So, da haben wir wieder Fleisch dabei. So, da hätt ma noch zwo. Die Fliegen, die, schaffen wir die schon oder machen wir die erst später? Naja, wir machen jetzt die nieder. Oh, vielleicht nur einer, weil Naja, hat einigermaßen geklappt. Reis. Iss mal den Reis. Und das Sklavenbrot. So. So, wo müssen wir überhaupt hin? Ja, den Lurker schaffen wir noch net. Sumpfkraut haben wir schon einiges verkauft. Da fehlen nur noch ein paar. Ja, das Rezept, das könnt ma schaffen, wenn ma noch die Fleischwanzen finden. Ich denk, dass ma das machen. Ins alte Lager müssen ma zurück, weil ma noch recht ungeschickt sind mit dem Schwert. Die Kiste kriegt ma net auf, weil uns die Dietriche fehlen. Ach. Aidan. Mit denen, glaub ich, haben wir noch nix zum tun gehabt. Schauen wir mal, was er zum Sagen hat. Was machst du hier? Ich bin Jäger. Ich lebe vom Verkauf von Fellen und Zähnen. Bringt das viel ein? Wenn man weiß, wie man die Viecher richtig ausschlachtet, schon. Ich will lernen, Tiere auszuschlachten. Was willst du wissen? Ja, es kostet alles Erz. Und Erz haben wir net, weil Weil mer noch nix verkauft haben oder nix gefunden haben. Müssen mer später erledigen. So, können mer den beklauen oder müssen mer wieder flüchten? So, wir speichern und klauen jetzt. Ach. Den juckt es aa net. Aber ich glaub, wenn mer wieder an die Kiste gingen, dann haben mer den Typen am Hals. Also lassen mer's lieber. Ach, ein Wolf. Schaffen wir schon Wölfe oder seid ihr nur zu stark für uns? Ja. Hat bestens higehaut. Also mit die Wölfe legen mer uns noch net an. Ach, Fleischwanzen. Ja, und wie treffen mer die? Und die einfach irgendwie zertreten oder so. Ja, das funktioniert irgendwie net. So, aber mit der Spitzhacke funktioniert das. So. Mal schauen, was er zum Sagen hat. Was machst du hier draußen? Ich bin Jäger. Ich jage vor allem Scavenger. Woher bekomme ich einen Bogen? Von mir. Ich verkaufe die besten Bögen des alten Lagers. Zeig mir deine Ware. Ja, sollen wir uns noch en Bogen kaufen oder nit? Zeig mir deine Ware. Was für das Erz, für die Knüppel haben wir jetzt nix bekommen, oder? Glaub nit. Das war jetzt nit die beste Idee. Ja, der kann uns aa bloß was beibringen. Aber wir müssen ja geschickter mit dem Schwert werden. Du bist. Naja, also wenigstens haben wir Fleisch gekriegt. Oh, und eine Tür. Ach, und die natürlich zu ist.